Der hochwirksame ERC-Motorinnenreiniger befreit Ihren Motor und den gesamten Ölkreislauf schonend vor Ablagerungen. Der Reiniger ist für alle Motoröle und alle Benzin- und Dieselmotoren auch mit Katalysator oder Turbolader geeignet. Geben Sie einfach 100 bis 200 Kilometer vor jedem Ölwechsel eine ganze Flasche ERC-Motorinnenreiniger über den Öleinfüllstutzen in das Motoröl. Wechseln Sie beim Ölwechsel unbedingt auch den Ölfilter. Um Ihren Motor und den Ölkreislauf dauerhaft sauber zu halten, empfehlen wir direkt nach jedem Ölwechsel das Hightech-Produkt ERC-Nano-Motoröl-Additiv. Es reduziert Reibung und Verschleiß an allen ölbenetzten Oberflächen. Dadurch erhöht sich die Motorleistung und der Verbrauch wird optimiert. Geben Sie einfach eine ganze Flasche über den Öleinfüllstutzen in das frische Motoröl. Das Power-Additiv bildet einen chemisch aktiven Gleitfilm auf allen Oberflächen und enthält keinerlei schädliche Feststoffe. ERC bietet noch viele andere praktische Additive. Besuchen Sie unseren flüssigen Werkzeugkasten. Erketechnik stingen. Müll, die bekommen eine großartige Musikk Thompson. Dürfe von den Förderer vermitteln, die beim Ölżeiten grüßend vers Console.